So, wollen mer mal schauen, was mer alles haben. Eigentlich bin ich mit dem Flammenwerfer immer zufrieden. Okay, was haben mer denn da? Leichtgewicht, erster Offizier. Der ist schwächer. Der 110-prozentige Amerikaner. Nehmen mer mal das da. Und Sekundärwaffen. Skorpion-Trunkbehälter. Okay, was ist das? Gut, Kohle haben mer keine mehr. Weiter geht's. Und zwar haben mer da alles? Haben mer eigentlich, oder? Gut. Die beste Leistung haben mer jetzt noch nicht gesagt, aber das ist egal. Gehen mer zu Spur des Bieres. Und zwar Gefährliche Klippen Teil 2. Ach, da waren mer schon mal. Da müssen mer wieder. Oh, weg da. Oh, ich glaub, das wird's. Wird kompliziert. Jetzt haut's ab. Okay. Können mer jetzt so schon wieder? Jetzt kommt's. Ja, das ist toll. Jetzt haben mer das Ding verloren. Oh Mann, ey, ich seh gar nix. Und überall sind Gegner und ja. Das war etwas madig. Und wenn ich ehrlich bin, weg, möchte ich das fast nochmal machen. Und zwar nutzen mer jetzt einmal einen Flammenwerfer. So, das möcht ich nochmal probieren. Das war mir zu wenig. Das können mer nämlich besser. Ah, die wieder, die sind scheitnervig. Weil die auch ununterbrochen schießen. Und dann kommen die anderen auch noch. So, wenn se was wollen, dann kemmen se bestimmt. Weil unbedingt nochlaufen, da tu ich jetzt net. Außer vielleicht denne Herren. Gut, und jetzt wird's ernst. Ach, toll. Kemmen mer schon nimmer durch, eh? Die sind am schlimmsten, oder? Die da oben. Die schießen aber ununterbrochen. Wir haben jetzt schon kein Medikit mehr. Und irgendwie springt der so langsam. Na, leck. So, wie wär's mit Medikit? Kriegen mer sowas? Anscheinend net. Da kriegen mer höchstens noch die Mine vor die Nasen. Gut. Er schießt schon da pausenlos. Treffen mer nie. Gut, die erste Welle haben mer überlebt. Die zweite werden mer allerdings nimmer überleben. Aber wir haben ein Medikit gekriegt. Immerhin. Okay. Ach, das ist der Große wieder. Muni haben mer keine. Das ist schlecht. Da unten ist welche. So. Den haben mer. Gut, das mit dem Springer, das ist immer so eine Sache. Das vielleicht da uff. Jetzt ist der wieder die nächste Nervensäge. So, alle nochmal. Und noch halten mer uns ganz gut. Ach, da hammer noch e paar. Dann kommt's doch mal her, Freunde. Oh na, net schon wieder. Bonuswelle 4, gut. Das war die letzte Munition für den Raketenwerfer. Oh na, da is die Gatling Gun wieder. Ja, gut. Das war jetzt zu viel des Guten. Aber diesmal sin mer weiterkommen als davor. Und das passt ja aa. Gut, allzu viel hammer jetzt net gekriegt. Na ja, passt ja. So, jetzt wollen mer trotzdem mal die nehmen. Und von die alten Waffen, glaub ich, brauchen mer keine mehr. Gut.